Rückschau der Euro-Super-Tourenwagenmeisterschaft, dem Touring Cup, im nächsten Jahr vom Weltverband der FIA für 2001 geadelt mit einem Meisterschaftsprädikat, also eine Europameisterschaft der STW-Autos. Wir sind beim letzten Lauf am 15. Oktober in Nova Mesto, nur eine 2 Kilometer kurze Rennstrecke als Ersatz für den Kurs in Ljubljana, der slowenischen Hauptstadt. Da gab es Probleme mit dem Aufbau. Nun ist man hierher gekommen, also auf einem ehemaligen Luftwaffenstützpunkt, und in der Meisterschaft 15 Punkte Abstand zwischen Giovanardi und Peter Cox. Morbidelli als Dritter kommt für den Titel schon nicht mehr in Frage. 20 Punkte gibt es pro Sieg in einem der beiden noch ausstehenden Läufe. Das heißt, Cox hat durchaus noch Chancen, auch wenn es im Training für ihn überhaupt nicht gut gelaufen ist. Das JAS-Team hat neben Gabriele Tarquini inzwischen auch David Leslie aus England hergeholt, um die Chancen von Peter Cox, dem fliegenden Holländer, noch ein bisschen zu erhöhen. Aber Fabrizio Giovanardi, der 33-jährige Italiener, im Werksalpha wohl der Favorit. Im Training ist es ganz gut für ihn gelaufen. Sollen wir mal sehen, wie es losgeht. In der ersten Startreihe Colciago und Naspetti. Es hat lange geregnet. Wir sehen es neben der Strecke. Der Matsch ziemlich nass. Also ideale Bedingungen für den Allrad Audi. Und der hat auch gleich den besten Start. Naspetti, dann Morbidelli und dann der erste Alpha von Larini. Und da ist schon wieder einer der Honda draußen. Das war Tarquini, der wieder einen Schubser bekommen hat. Wie schon beim letzten Rennen. Wie schon beim Rennen in Vallelunga. Unterschiedlicher Belag, der macht das Ganze nicht einfacher für die Piloten auf nun wirklich rutschigem Geläuf. Jetzt hat es inzwischen zwar aufgehört zu regnen, aber das ist wirklich nur ein Provisorium dieser Rennstrecke. Und im nächsten Jahr wird man da hoffentlich eine bessere Lösung für finden. Künstliche Schikanen sind eingebaut durch Reifenstapel, um die Geschwindigkeit dann richtig ein bisschen einzubremsen. Roberto Colciago an der Spitze vor Naspetti, vor Morbidelli, dann Larini. Giovanardi auf Platz 6, Cox nur 10. Das Ganze nun aus der Perspektive von Peter Cox. Oh, der wird hier wohl wieder von hinten ein bisschen abgeschossen, knallt einen Kollegen links rein und ist wieder im Dreck. Deswegen nur Platz 10 für Cox, während Colciago vorne klar führt. Giovanardi zwar 6., aber vor ihm mit Larini und De Lorenzi 2 Alfa Romeo Teamkollegen. Also die werden ihn vorbeilassen, wenn es denn wohl sein muss. Nach dem momentanen Stand der Dinge könnte Giovanardi in der Tat das Alfa Romeo Werksteam hier im ersten Lauf schon alles klar machen. Da haben wir das CBM-Team und die schauen sich Umberto Grano, der Teamboss, ein bisschen dreist aus der Mühe, denn Sie sehen es, da gab es eine Kollision. Der ehemalige Tourenwagen-Europameister mit weißem Haar inzwischen als Boss von CBM mit dabei. Versteht nicht, dass sowas passieren kann. Die beiden Teamkollegen Naspetti und Morbidelli bringen sich selbst um die Chancen. Wobei hier momentan an der Spitze wohl Colciago kaum einzuholen sein dürfte. Bereits beim Überrunden fährt eine eigene Klasse. Und da die schwarz-weiß karierte Flagge des Rennleiters. Sieg für Colciago und Fabrizio Giovanardi. Er wird den Titel holen. Es reicht für ihn. Vorsichtiges Rennen. Und es hat gereicht. Giovanardi mit diesem 4. Platz ist er Champion, denn De Lorenzi und Kollegen haben ihn vorbeigelassen. Colciago gewinnt vor Alpha-Pilot Larini. Und mit dem 9. Platz von Cox ist es leider vorbei. Die Euro-STW-Meisterschaft verloren für den Holländer, gewonnen für den 33-jährigen Italiener aus Saussolo. Es ist gut für alle, die im Team gearbeitet haben, dass wir es jetzt geschafft haben, denn wir hatten ein kleines Formtief mitten in der Saison, haben hart gearbeitet. Es ist wundervoll, dass ich mit dem Team nun den 3. Titel in Folge feiern kann. Mein 5. Titel in Serie nach dem Titel auch in Spanien. War schwierig im Rennen ein bisschen an die Strategie zu denken, mit den Punkten. Nein, es war mir eigentlich egal, nur die ersten 3-4 Runden war ich ein bisschen angespannt und nervös. Als ich Peter und Gabriele direkt hinter mir gesehen habe, dann war es okay. Und Peter Cox ist ein bisschen enttäuscht. Er glaubt nämlich, dass Giovanardi ihn von der Piste gerempelt hat. Aber er ist zumindest sportlich fair. Der 36-jährige Mann aus Eindhoven in Holland. Giovanardi war konstanter, deswegen ist er eigentlich verdienter Meister. Wir haben gezeigt, dass wir schnell sind. 7 Pole Position, 5 Rennsiege. Ist zwar gut, aber wir waren nicht konstant genug. Ich habe einen Fehler, einen Enner gemacht. Dazu kamen einige technische Defekte, für die wir nichts können. Aber und da meinte der Giovanardi, er war einfach konstanter. Giovanardi also der erste Euro-STC-Champion mit